So, ich stelle ihn mal hin. Ich hoffe, es kommt heute kein Gewitter. So. Ah ja. So. Ja. Leute, werden wir mal auch reinholen, ne? So. Na Leute, wie schaut's aus? Moin Moin. So. Alles fit bei dir? Die Axt darf nicht fehlen, gell?
Und alles fit soweit? Nein, nein, komme nicht aus dem Norden. Ich tue gleich mal das Kamerastativ ändern. Ich grill dann nachher auch, ja, und ich penne dann hier am Lagerfeuer. Normalerweise wollte ich ein Overnight machen. Vielleicht mache ich das auch hier bei uns. Weil es sieht nach Gewitter aus und ich wollte ja heute eigentlich einen Wald, ne? Aber ich mache das bei uns hinterm Haus. Wir haben hier einen sehr schönen Platz. Leider benutze ich das und nur eine gute Freundin. Die anderen Mitbewohner hier im Haus. Naja, selbst schuld. Ja, scheint die Stellung, ja. Also wie gesagt, ich wechsle aus mal das Kamerastativ. Gut, dass ich das mitgenommen habe. Ja, schätzen mal, wie alt ich bin. Ich glaube älter als du. Schön wär's. Kannst noch mal 12 Jahre draufpacken. Nein, 33. Was hast du jetzt eben schon getan? Oh, ist auch ein schönes Alter, ne? Ups. Ich habe jetzt noch hier so ein Mini-Stativ. So ein, Klammer auf von Rollei. So ein, bewegliches. So. Guten Morgen. So, Stativ. Oh, schon wieder einen Fuß vergessen. So. So. Oha. War das jetzt ein Blitz? So. Ich hoffe, es gewittert nicht bei euch. Scheiße, kann ich doch gleich wieder reingehen. Fuck. Leider. Kann's gleich weitergehen. Jo, der ist hoch, ne? Habt ihr das Gewitter eben auch gehört, Leute? So, ich drehe mal die Kamera. Bei mir gibt es unterschiedlichen Content.
Ja, gell? Ja, ich versuche ein kleines Feuerchen zu machen, gell, mit meiner neuen Germania-Axt. Ja. Aber hinten schaut es nicht so gut aus. Ja. Kann ja mal zeigen. Meinst du, ich soll lieber besser reingehen? Okay, ja. Gut, Zelt, Dings, also die Tür wäre gleich da, ne, zum Reingehen. So. Wie gesagt, ich kann euch jetzt nicht sehen hier beim Schreiben. Ich bin ja nur mit dem Handy online. Ja. Gucken wir mal. Ja, schauen wir mal. Scheiße. Aber ich habe noch ein Messer zum Halten. Ich wollte auch heute eigentlich auf Tour gehen. Ne? Ich habe ja noch ein Messer dabei, also so ist nicht. Ja. Oh. No, so ein Messer hier. Ja. Auch sehr gut. Was denn? Ja, braucht man immer. Bushcraften. Ja, ich wollte ja eigentlich auf Tour gehen. Bushcraft. Ja. Ja. Ah, bleibst du jetzt stehen, du Sau? Die Wichsaxen, die nochmal nach. Aber ich habe ja ein Petroleum-Zeug dabei. Das ist zum Brotschneiden oder zum Fleischschneiden oder zum Bauen halt, ne? Wie gesagt, man braucht immer ein Messer dabei. So, Schnellanzünder, ne? Haben wir noch den guten Schnellanzünder. Naja, hoffentlich sperrt mich Twitch nicht. Wo jetzt mein Feuerzeug?
Leute, ich weiß, was Feuerzeug ist. Ja. Siehst du, und hier habe ich halt alles dabei, ne? Oha. Habt ihr den Blitz gesehen? Das ist von Tankea, das ist keine normale Schüssel, das ist eine Kochschüssel und alles. Deswegen, ich habe heute einen Rucksack alles gepackt, wegen Overnight und alles. Aber ihr hört ja im Hintergrund das Gewitter, ne? Alles heute Morgen. Seht ihr das Wetter? Alter Schwede hier, gell? Und das ist das Geile an den Kehl. Das ist so geil an den Kehl. Ne? Das ist so geil. Ne, das ist mein Hobby. Mach ich gerne. Habe ich von meiner Mom gelernt. Die ist viel Buschkräften und das mit 56. Aber ich muss gestehen, die hat einen Camper. Also ein Docker VW Camper, falls dir das was sagt. Ja, den hat sie von der Gemeinde bekommen und den hat sie dann umgebaut in Camper. Beruflich bin ich bei der Metallindustrie. Ich finde das Messer so geil. Edel. Okay. Es regnet einfach bei mir in Rheinbruch. Wo ist ein Rheinbruch, wenn ich mal fragen darf? Ja. Wo ist das Rheinbruch? Ich bin hier in Thüringer Wald. Das Messer hier habe ich in einem AMSC-Shop geholt. Ja, das gibt's in einem AMSC-Shop. Ja. Also mit Tasche alles, ne? Kamera schon wieder trecken, ne? Oh, es geht.
Aber schön, dass ihr da wart. Könnt ihr mal schauen, wie viele Zuschauer da sind? Kann das nicht auf dem Handy einsehen. Okay, danke. Danke für die ehrliche Antwort. Ja, und die Axt habe ich mir extra geholt fürs Buschcraften. Du musst ja unterwegs auch was bauen, gell? Du musst ja unterwegs auch was bauen können, Unterkunft, Shelter und etc. Hey, hier Marc, schön, dass du da bist. Du glaub, ich kenne dich, du hast mich doch, glaube ich, mal abonniert, ne? Jetzt ist durch. Ja, wir könnten ja mal zu dritt campen, Bushcraft. Nachts will ich immer kuscheln. Ja, wer will nicht nachts kuscheln, gell? Also bis jetzt ist immer noch kein Regen hier in Thüringer Wald. Wie schaut's bei euch aus? Man müsste jetzt noch ein Tablet haben. Ein Tablet, dass ich mitschauen kann, wer alles da ist. Das wäre noch nice. Das nennt man dann Hightech Bushcraft, oder? Also Hightech auf Thurien. Mit Hightech. Bist du ein weibliches Geschlecht, Mann? Das kann man ja nicht aus deinen Namen rauslesen. Leute, jetzt fängt es langsam an. Schau, und dann haben wir noch hier die Gummischlaufe. Ne? Kann man sich nicht verletzen. Geil.
Moin Marc, altes Haus, sei gegrüßt. So, jetzt. Na Marc, alles fit? Ey, Sven, eine Socke. Langsam kommen hier die Tropfen. Ich wollte ja eigentlich heute hier campen, also Bushcraften. Aber so soll es halt nicht sein, weil es kommt ein Gewitter auf, ne? Leider. Ich habe alles schon gepackt. Eigentlich könnte ich sogar hier am Feuer übernachten. Ich habe Isomatte dabei, ich habe meinen Schlafsack dabei, der wasserdicht ist. Den habe ich nochmal imprägniert. Dann bräuchte ich nochmal hochgehen in der Wohnung. Da hätte ich noch ja, ein Tarp, was ich aufspannen könnte. Aber leider gewittert. Schaut euch mal den Himmel an. Ja, schaut doch mal hier hoch. Leider. Aber solange es noch nicht so doll ist. Ja, hier auch langsam. Ich drehe nochmal die Kamera. Ja, ich arbeite jetzt schon seit 3 Wochen. Aber immer noch Kurzarbeit. Bis 31.12. Solange wir Material haben zum Arbeiten, bleiben wir auch in der Arbeit. Und wenn es ausgeht, dann sind wir wieder daheim. Ja. Hier, schaut mal das Wetter an da hinten. Total, ne? Vielleicht können wir ein paar Blitze einfangen. Eigentlich wollte ich ja heute mit euch campen. Ich habe ja heute extra hier ein Unlimited Paket bestellt hier bei Telekom, dass ich mit euch die ganze Nacht hier filmen kann auf der Tour. Ne, also unbegrenzliches Datenvolumen halt, ne. Powerbank habe ich auch 2 Stück. Und da wollte ich einfach mit euch campen halt, ne? Bushcraften halt, ne? Die Haustür ist nur 20 Meter entfernt. Also ich habe noch alles im Rucksack. Ich habe nicht komplett alles ausgeräumt, ne? Bisschen bleibe ich mit euch noch draußen. Ne? So ist es ja nicht. Einfach nur geil. Und ich frage mich, warum diese Stelle keine Sau benutzt von uns im Haus. Weil Marc und Sven, ihr wisst ja, Vanessa und ich, die benutzen wir öfter hier die Stelle, aber sonst keine einzige Sau, ne? Ich verstehe das nicht. Ne? Warum? Die sind immer nur in der Bude, die Leute. Ich finde sowas so geil, auch wenn man alleine ist das sowas von geil. So, jetzt könnt ihr mir auch mal sehen. Ehrlich. Ich kann euch leider nicht mehr sehen, weil ich kein Tablet oder sonst was da habe, wo ich euch im Chatverlauf sehen könnte. Oder ein zweites Handy, das muss ich mir noch besorgen, ein zweites Handy, aber billig ist. Da brauche ich halt nur, wenn ich unterwegs bin, für Filmen, das könnte auch noch gehen. Aber um den Chatverlauf zu sehen, das wäre noch geil. Aber Leute, wieso benutzt sowas keiner? Auch wenn es jetzt ein bisschen regnet. Oder allgemein. Ja. Schade. Der Vermieter von uns, der hat das mit einem Kumpel aufgebaut. Ich habe mitgeholfen. Für das Haus.
für die Mitbewohner. Und wir sind nur ein kleines Mehrfamilienhaus, ne? Und deswegen, ich finde das sowas von schade. Nein, ist nicht meine Freundin. Ist nur eine gute Freundin. Ja, finde ich auch, Marc. Und oh, auf dem Handy wird es aber ganz schön schnell dunkel, gell? Nö, ist nicht langweilig. Warum denn? Das Feuer ist das Fernsehen. Das Feuer ist das Fernsehen. Ich finde das chillig. Eigentlich wollte ich ja heute in den Wald gehen. Ein paar Stunden laufen und dann schön meine Hängematte einsetzen. Aber leider nicht. Warum soll das langweilig sein alleine? Du zockst da auch alleine daheim. Du zockst da auch alleine, oder Marc? Zwar online mit mehreren Spielern, aber ansonsten hockst du nur auch alleine in der Bude. Ist genauso, wenn ich hier alleine am Feuer hocke, ist nichts anderes. Nur, dass mein Feuer die Zuschauer sind, die Flammen. Ja, die Axt hat sich schon mal bewährt. Das ist eine gute Outdoor-Axt. Ups. So, was das Geile ist, ich habe noch eine Säge, wo ich das Holz mitsägen kann. Schöne, klappbare Säge.
So Leute, es fängt an zu regnen. Naja, ich bin da draußen, aber es fängt halt leider an zu pissen gleich. Ah, scheiße, es regnet auch. Verdammt. Leute, es regnet. Leute, es regnet. Ich hoffe mal, es kommt nicht so viel Regen hier dran. Ja, moin Ruderratte, aber es pisst wie die Sau. Ja. Aber das S10 ist doch wasserdicht, oder Leute? Ruderratte oder die anderen. Ja, S10 ist doch wasserdicht. Hey, Samo 999768, sei gegrüßt. Es pisst wie die Sau. Aber ich will nicht rein. Ruderratte, das S10 ist doch wasserdicht, oder? Ich hab's noch nie in Regen benutzt. Gut. Da bin ich beruhigt. Weil jetzt pisst wie die Sau. Und jetzt hier in Branson. Der hat den Dominos, geil. Sieht ihr die Regentropfen da hinten? Brutal, wa? Hoho. Ja, okay. Aber Regen macht es nicht aus, oder Sabo? Also das S10 normalerweise. Regen ist ja Spritzregen, ne? Also Spritzwasser, ne? So, also wenn es runterkommt. Also Spritzregen ist ja Wasser, also was von Himmel kommt. Einer Schwede! Ich zeig euch mal das Gewitter hier. Da ist die Gewitterfront. Alter, komm, Alter. Vielleicht sehen wir noch mal live einen Blitz. Das Feuer wärmt und es regnet, geil. Aber ich komme dann, wenn es so heftig wird, komme ich dann rein in Online-Stream normal, ne? Ja. Aber schön, dass ihr alle da seid, das freut mich wirklich, gell? Nochmal einen Gruß an euch allen hier draußen im Chat. So, jetzt habe ich noch mal was aufgelegt. Wieso? Dein Paper wurde gesperrt? Wolltest du mich wohl scheren oder was? Das ist scheiße. Aber wie gesagt, schön, dass ihr alle da seid, ne? Ich hoffe hier, aber jetzt lässt der Regen wieder langsam nach. Außer weil ich nass bin, merke ich es nicht mehr.
Keine 125 mit dem Führerschein, nice. Also Leute, wenn ihr mich noch hören könnt, es hat anscheinend aufgehört mit Gewitter. Kommt nichts mehr. So ein Feuertanz, oder? Ja. Ja, moin. Das ist geil. Ah, herrlich warm. Schön, dass ihr alle da seid. Ich habe Feuer gemacht. Ah, geil. Schön, dass ihr alle da seid. Herrlich. Herrlich. Dankeschön, ja. Ich wollte ja mal was anderes machen. Ich wollte eigentlich heute mit euch campen gehen. Das war mein erster Plan heute gewesen. So. Weil das war ja eigentlich heute mein erster Plan gewesen, dass ich mit euch rausgehe in Thüringer Wald. Wollte heute über Nacht bleiben. Ja. Aber leider nicht. Aber wenigstens seid ihr mit mir am Feuer. Und es hat aufgehört fast zu regnen. Kommt fast nichts mehr runter. So, ich hole nochmal Holz. Ja. Weil das gelagerte Holz ist fast aufgebraucht. Aus mal schneuzen. Ja. Das nennt man den Nasenschneuzer. Ja. Hier ist das Wohnklo. Ja, ne, wo ich wohne, ne. So.
Ja. Ja. So. So. Du warst ja aber live wegen dein Gaming Room. Ich habe da ein bisschen hier mit zugeschaut, Josef. Warst du schwer anschaffen? Wer war denn das? War das dein Sohn oder wie? Wer war das dann, Josef? Weil das war auf deinem Channel. Ach so, okay. Jetzt fängt es aber an zu schiffen hier. Gott sei Dank ist das Handy Spritzwasser gefasst. Ist das ja bei euch, oder Josef? Im Haus. Und so geht's dir gut jetzt wieder. Oh, bei uns pisst jetzt wieder einer. Ich glaube, ich hätte das Tarp mit rausnehmen sollen und aufspannen. Scheiße. Hier pisst's wie die Sau hier in Thüringer Wald. Josef, wieso ist die Mia nicht aufgetaucht? Wie rein ins Mikro geredet. Haben wir noch alles frisch? Ich muss mir mal eine komplette Hülle holen. Josef, wieso sind wir nicht mal aufgetaucht, Jung? Scheiße, es pisst ohne Ende hier. Kacke. Jetzt fängt's an, glaub Leute, ich muss abbrechen hier. Das schöne Feuer. Josef, wieso war Mia nicht da? Die wollte losfahren. Hoffentlich funktioniert das Handy nachher noch. Es regnet. Jetzt geht's los, die Scheiße mit Regen. Josef, wieso kam die Mia nicht? Muss hier mal besorgen. Es regnet. Scheiße, Piss, glaube ich muss los, Alter. Ich steck euch in meine Hosentasche gleich. Oh. Nein! Oh. Scheiße! Oh. Leute, ich nehme euch gleich mit heim.
Scheiße. Leute, wir verlassen die Städte. Chaos wie die Sau, ne? Das war der coolste Livestream überhaupt. Da hinten ist das Feuer noch. Ja, aber wie die Sau, du da hier. Regnet wie die Hölle da, Junge. Das ist der Regen. Vielleicht ist Wasser reingekommen. Jetzt ist besser. Ah, da ist das Mikro aus. Kann ich aber auch nichts lassen. Ja. Warte mal, ich möchte mal umeinander. Und jetzt? Ist besser. Ist besser jetzt. Und noch besser? Ah, mehr Seite. Und jetzt? Unten, ne? Jetzt? Ist es jetzt? Ja, ich hab schon reingepustet. Ja. Wenn man einen heimischen Heißkader, dann kann ich fangen, dass er weg ist. Nein, ist nicht ausgegangen. Also hier ist nichts am Mikro. Jetzt? Wie schaut es denn jetzt aus? Wie schaut es denn jetzt aus mit dem Mikro?
ist denn das jetzt? In Mikro. Alter, das ist ein S10, das muss wasserdicht sein. Da muss ich nichts reinlegen. Ansonsten schenke ich sofort davon zurück. Die Lutscher.